Die große Sommerhitze hat ganz Europa fest im Griff und geht auch an den Stars nicht spurlos vorüber. Jetzt hatte Sir Elton John, 71, allerdings ein klein wenig übertrieben, als er sich am Strand von Italien von zwei seiner Bodyguards aus einem Boot an den Strand tragen ließ, wie auf den Paparazzi-Bildern in der britischen Daily Mail zu sehen ist. Ob der Oscar-Gewinner nur keine nassen Füße bekommen wollte oder es ihm schlicht zu heiß war, ist nicht bekannt. Kurz Zeit später spazierte der Kentle in der Wind. Sänger allerdings seelenruhig am Strand entlang. Gemeinsam mit Ehemann David Fomisch, 55, und den beiden Söhnen Elia, 5, und Zachary, 7, Genießt der britische Sänger die heißen Tage am Strand von Porto Cervo in Sardinien.